Piyeng. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Du hattest einen Zusammenstoß mit Wayne Regazzoni. On stop. Hat seinen Frontspoiler verloren. Babolat Gaudio Racing. Steht an der Box bereit. Brambilla. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. ATS Steel. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Regazzoni. Ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden hinter dir. On stop. Fährt an die Box. Merzario. Hat seinen Frontspoiler verloren. Wurde angerempelt von Hector Rebaque. Jones. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Gabriel. Ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Stop. Hat seinen Frontspoiler verloren. ATS Steel. Steht an der Box bereit. Merzario. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Merzario. Fährt in die Boxengasse. Bruno Giacomelli. Hat seinen Frontspoiler verloren. Elio De Angelis. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Fährt in die Boxengasse. Avalon Audio Racing. Steht an der Boxenrand. Martini Racing Lotus. Steht an der Boxenrand. Vorsteiner Aero. Steht an der Boxenrand. Clay Regazzoni. Fährt an die Box. Jochen Mass. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Regazzoni. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stopp-Strategie. Mario Andretti. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stopp-Strategie. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stopp-Strategie. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Du bist jetzt Erster. Rebaque. Ist jetzt Zweiter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Regazzoni. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt Langsamer runter. Du bist jetzt Erster. 10 Runden gibt's noch zu fahren. Rebaque ist jetzt Zweiter, etwa 25 Sekunden hinter dir. Hector Rebaque hat die Führung übernommen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Riba gay. Ist jetzt Erster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, etwa 1 Minute hinter dir. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Riba gay. Ist jetzt Erster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, etwa 1,5 Minuten hinter dir. Riccardo Patrese. Hat seinen Frontspoiler verloren. Northsider Aero. Steht an der Box bereit. Riba gay. Ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, mehr als eine Runde hinter dir. Fährt in die Boxengasse. Zweiter. Stop! Ist jetzt Dritter. Mehr als eine Runde hinter dir. weiter. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Stop. Ist jetzt Dritter. Mehr als eine Runde hinter dir. ATS Wheel. Steht an der Box bereit. On stop. Fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ribake. Hat das Rennen gewonnen. Ruggito che spezza il silenzio del mondo. Gli anni '70, tempesta di gloria, dove l'uomo sfida il destino.